Na, hammer nit. Do hammer falsch, müssen mer nur weiter uff. Hey, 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 hey. Weiter uff? Nee. Aha. Do is er, der Aufzug. Kee weiße Flächen. Ah, kee weiße Flächen do oben. Oder? Bin ich einfach bloß blind? Blau. Ja, das is jetzt wieder. Ja, danke. Wieder ganz net. 2900 Meter mir unter Erden oder was? Boah, du kriegst do vor dem Uffischauen, du kriegst mehr Kopfweh als ich vom annern. So weit war ich noch nie. So. Wo muss ich denn jetzt hie do schon wieder? Boah, gleich fast do wieder. Do geht schon mal nix. Seh ich aber aa nix. Ach, ich weiß, wo mer hie müssen. Das is mir net gleich eingefallen. Dürfen mer jetzt gleich nochmal machen. Scheiße. Shit. Bin wieder runnergefallen, super. Hä? Mei, oh, erst is dies, dann is dies. Ich spiel was aa net, was mich. Jetzt. Endlich. Endlich. Oh, jetzt hammer schon beim annern Deppen wieder ummert. Oh, Scheiße. Wenn mer jetzt wieder do ummert han, dann, ja, super. Ich hoff jetzt mal net, dass mer jetzt schon beim annern wieder han. Ich weiß, es sieht finster aus, aber der Irre dort unten hatte recht. Die Zitronen nehmen wir nicht. Wir gehen sofort wieder hoch und zwingen ihn, mich wieder in meinen Körper einzusetzen. Und er bringt uns sicher um, weil er mächtig ist und ich keinen Plan habe. Wow. Ich will nicht lügen. Wir haben ein Millionstel einer Chance aufgerundet. Machen wir doch was Verrücktes. Wenn wir schon explodieren, dann doch wenigstens mit Würde. Okay. Ich kann do das Gleiche machen wie grad. Dass ich do außihupf. Orange. Ach, wieso is mir des net gleich eingefallen? So, da is wieder des. So, dann was da? Coachen. Schauen wir mal. Jawohl. Da sin wir schon mal wieder weiter. Geht doch, lauft dahie, jetzt lauft's dahie. Wenn's jetzt mal nimmer abstürzt, dann lauft's dahie. Oh. Da is was. So sagen. Dann müssen wir da irgendwo hiekommen, heißt, müssen wir da auf. Da oben kommen wir net so hie. Dann braucht man da aber net blau, sondern weiß. Dann braucht man da Portal. Da. Da des hier. Noch viel weiter oben nochmal. Des wollt ich eigentlich net. Na. Ah ja. Altes normal Ding, oder? Was springt mir bitte net? Muss da so um mich. Also lass mich doch mal da. Oder macht man des gleich ganz anders? Ach, wir müssen ma sowieso springen. Ach so. Jawohl. Hä? Ach, und da, ah, so. Oder muss ich vielleicht da um? Entweder muss ich da auf oder da um. Ah, na, da auf muss ich. Na, halt das. Kann ich mich so machen? So. Gehen wir nochmal runter. Hä, wo kommt denn das jetzt her? Mein Gott, hey. ja. Ah ja. Boah. Ganz toll widder do. Okay, jetzt hammer do. Ah, do. Na, doch net. Hä? Was, des haut's do eini un üvverall bei die Schächte außer. So e Scheiß. Ach du Scheiße. Do lauft alles zamm. Interessant. Interessant. Was is dann do schun widder los? Was, die Party so richtig am Heppen, oder was? Okay. Ah, okay, muss des do mol irgendwie, also aufkünne. Oder was? Oder mein ich des jetzt bloß? Oder muss ich do uff? Okay, do is die. Geht doch. So, wie kenne mir dann so weit uff? Okay. Jetzt zeig mer mol, do misse mer umi. Des is des Scheenste am Portal. Du kannst einfach üvverall eihupfe, weil do nix passiere kann. Ich habe eine Idee. Das Poster, kannst du das mal ansehen? Paradoxa. Keine KI kann ihnen widerstehen. Ich weiß, wie wir ihn besiegen. Hä? Un schun widder so e Fetztor. Ey, noch mehr Licht. Oh na, jetzt wird alles noch emol verbunden. Ach du Scheiße. Un los. Jawohl, endlich emol do raus. Ach du Kacke. Wenn ich nicht genug Gramm komme, frittiere ich jeden Schaltkreis im Kopf dieses Idioten. Solange ich mir dabei nicht zuhöre, besteht keine Gefahr. Vielleicht. Oh, des wird jetzt was Lustiges. Ja. Ei, ei, ei. Do, des sin nämlich die neie Boxen jetzt. Oha. Gut, es gibt wohl bessere Pläne, um gegen eine allmächtige, machtgeile KI vorzugehen. Aber immer noch besser als zu explodieren. Ein wenig. Oh na, mir sin widder bei dem Ding. Oh, Scheiße. Jetzt sin mir widder do omme. What? Ach du Scheiße. Was hat denn der Typ gemacht, bitte? Entweder ist die so dumm. Wirklich so dumm. Zum Teufel nochmal, ihr seid Kästen auf Beinen. Es ist euer einziger Zweck, über Tasten zu laufen. Wie könnt ihr euch eurem einzigen Daseinszweck verweigern? Bring uns da runter und ich gebe ihm ein Paradoxon. Heißer, heißer, kochend heiß, okay, kälter, kälter, eiskalt. Du erfrierst gerade. Es ist kalt, ganz, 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 ganz kalt. Nun drück schon endlich den Knopf! Lustig, oder? Zum Schreien komisch. Wir murksen hier seit 12 Stunden rum und du hast es nicht geschafft. Am besten, wir lachen uns tot. Du hast eine Stunde, ihn zu lösen. So. Wow. Das war anscheinend echt nötig, dass ma da für 3 Meter ein Ding macht. Oh mei. Oh mei, oh mei, oh mei. Löse das Rätsel. Wenn er zurückkommt, präsentiere ich ihm ein Paradoxon. Ja, ich wusste, du schaffst es. Hey, Schwachkopf. Oh. Hallo? Zeit für Paradoxa. Dieser Satz ist falsch. Nicht darüber nachdenken, nicht darüber nachdenken, nicht darüber nachdenken. Wahr, würde ich sagen. Das war leicht. Ehrlich gesagt, den kenne ich schon, ich Schlitzohr. Es ist ein Paradoxon. Es gibt keine Antwort. Dort. Ich muss zurück in meinen Körper, sonst fliegt alles in die Luft. Falsch. Ich sage falsch. Explosion steht unmittelbar bevor. Anlage sofort evakuieren. Warte, das hatte ich doch repariert. Warnung, kritische Reaktorkernfunktion. Da, repariert. Hey, wie schön, euch wiederzusehen. Ehrlich gesagt, wie es der Zufall will, fehlen mir gerade ein paar Testsubjekte. Ihr kommt also wie gerufen. Und los geht's. Ah, der nächste Trottel hier. Du ahnst ja nicht, wie man sich in diesem Körper fühlt. Ich muss einfach testen. Die ganze Zeit. Sonst krieg ich so ein Jucken. Ich muss irgendwie darauf programmiert sein. Ach, du Kacke. Ah, aber ich sag dir, wenn ich dann teste. Oh, Junge, Junge, das ist vielleicht ein Feeling. Es ist wie eine Sucht. Ich muss testen, immer nur testen. Okay, du testest, ich guck zu, was du so treibst. Und jeder von uns kann zufrieden sein. So ein Depp. Warnung, Kernüberhitzung. Kernschmelze steht unmittelbar bevor. Wir haben ein Problem. Diesen Test habe ich selbst entworfen. Er ist nicht da. Einfach Start. Oh, ja. Gut gemacht. Richtig schwer. Das ist einmalig. Oh, ein tolles Gefühl. Weißt du, es ist gar nicht so einfach, neue Tests zu erstellen. Wieso löst du nicht einfach weiterhin diesen hier? Immer denselben. Und ich guck dir dabei zu. Ja, das gefällt mir. Los geht's. Gott. Mach's einfach nochmal. Und nichts. Naja, ich hab's zumindest versucht. Okay, neue Tests, neue Tests. Hier müssen doch noch irgendwo irgendwelche Tests sein. Ah, da sind sie. Jetzt auf einmal. Tja, mein Paradoxonplan geht nicht auf. Und es hat mich fast getötet. Zum Glück weiß er wohl über die Testentwicklung ebenso wenig wie über logische Widersprüche. Der kann eh gar nix anscheinend, hey. Und dass er das geschafft hat, dass er uns da befreit, das ist irgendwie aa irgendwie komisch. Da fragst du irgendwie so, wie hat er das überhaupt hiegekriegt? Alles in Butter. Ich hab gerade ein paar neue Tests erfunden. What the fuck? What? Nicht ganz, nicht ganz. Siehst du das Wort Test da an der Wand? Das ist brandneu. What the?